Hallo meine Lieben und willkommen zu einem neuen Vlog. Wir starten direkt mit den Schuhschränken, die endlich angekommen sind. Also falls ihr das letzte Video noch nicht gesehen habt, dann schaut es euch auf jeden Fall an. Dann wisst ihr genau, worum es geht. Auf jeden Fall sind sie angekommen. Wir starten auch direkt damit, dass mein Mann die ranmontiert und ich dann zum Baumarkt flitze und mir dann jetzt noch diese Platte zuschneide. Ich muss das Ganze dann einmal ausmessen. Und dann, ja, muss ich mal schauen, was ich da für eine Holzplatte bekomme. Ich weiß nicht, ob ich da jetzt so eine Echtholz nehme oder irgendwie so eine Art Arbeitsplatte oder so. Da muss ich jetzt mal im Baumarkt fragen, was da jetzt am besten ist. Soll jetzt natürlich nicht so teuer sein. Und dann für diese Woche, wir sind ja jetzt in der letzten Woche vor Ramadan. Ja, ich habe mir jetzt nicht so viel vorgenommen. Ich stresse mich da auch nicht, weil im Ramadan geht der Alltag für mich eigentlich auch ganz normal weiter. Außer, dass man da sich noch ein bisschen natürlich mehr religiös beschäftigt. Und ich habe mir da auch meine Ziele und so gesteckt. Ich hoffe, ihr seid nächste Woche dabei. Ich habe euch ja im letzten Video gefragt, ob ihr euch freuen würdet, wenn ich so einen täglichen Ramadan-Vlog starte. Und ja, viele haben zugesagt, das hat mich natürlich gefreut. Ich werde sehen, für euch wäre es jetzt nur wichtig, dass ihr die Benachrichtigungsglocke aktiviert. Falls ihr das noch nicht gemacht habt, dann wird euch natürlich auch jedes Mal angezeigt, wenn ein neues Video online geht. Laut meinem Plan wäre es dann inshallah am Mittwoch. Ich hoffe, ihr seid dabei. Ich werde mich da auf jeden Fall nicht stressen. Ich werde schauen, wie es läuft. Wenn ich es schaffe, jeden Tag ein Video hochzuladen, dann wird es so sein. Wenn nicht, dann nicht. Dann ist vielleicht auch mal ein Tag, wo es nicht kommt. Dann kriegt ihr dann einen Tag später, vielleicht dann Tag 2 und 3. Also ich werde halt sozusagen immer den Tag davor vloggen und ihr seht dann am nächsten Tag den Tag, der davor da war. Habe ich es richtig erklärt? Auf jeden Fall, da ich ja immer täglich die Videos schneide, die dann einfach von der ganzen Woche sind, ist es da dann, dass ich dann sozusagen ja eigentlich nur von dem Tag schneide und die sind auch nicht so aufwendig produziert wie jetzt eigentlich so die Vlogs, die wöchentlichen Vlogs. Deswegen ja, werde ich sehen, ob ich das so hinbekomme, wie ich mir das vorgestellt habe, weil ich denke, das wird mir nämlich auch ein bisschen helfen, mein Alltagsrhythmus zu gestalten, weil den habe ich mir auch nochmal vorgenommen, eben anders zu gestalten im Ramadan, als wie der sonst so läuft. Und deswegen auch gerade diese Schritt mit dem Videoschneiden. Aber erzähle ich euch dann nochmal später oder beziehungsweise dann inshallah am Mittwoch. Also wir starten hier und das Einzige, was noch diese Woche so ein bisschen Hausarbeit, die Couchbezüge will ich endlich waschen. So ein paar Sachen, die ich so ein bisschen vor Ramadan erledigen möchte. Ansonsten mache ich ja auch alles ganz normal im Ramadan weiter. Aber es sind immer so ein paar Dinge, die möchte man machen. Nochmal so einen größeren Einkauf und so weiter. Damit ich dann halt nicht auch so jeden Tag dann einkaufen gehe. Ich werde auch im Ramadan ein bisschen eher meine Woche planen, was das Kochen angeht. Was ich ja sonst eigentlich nicht so mache. Da koche ich ja immer sehr, sehr spontan, aber im Ramadan will ich dann schon eher planen, was ich dann so täglich koche. Ansonsten ändert sich da beim Kochen bei mir eigentlich auch nichts. Also ich mache da nichts Aufwendiges oder so, sondern eigentlich das, was ich auch so immer koche. Nehme ich euch ja mit, inshallah. Und starten wir hier los mit dem Schuhschränken. Ich hoffe, dann sieht der Flur einfach ein bisschen vernünftiger aus und diese Schuhe fliegen hier nicht durch die Gegend. Duvara mı yapıştı? Ya biz yapıştırdık galiba ya. So, dann machen wir hier nämlich unsere Schuhe hin und davon war im Schlafzimmer, also das sagt doch kein. Perfekto. Oder in eine Tüte machen wir das Milch. 8
8 tane süt var. Onları bir tosta koy, bilirsin. So, jetzt gibt es einen kleinen Lifehack. Und zwar, das habe ich erst vor kurzem in einem Reel gesehen und dachte mir so, oh mein Gott, warum weiß man das nicht? Vielleicht habt ihr nicht das Reel gesehen, deswegen zeige ich euch mal. Ihr macht einfach Klebeband da, wo die Löcher sind, also wo dann die Schrauben bzw. Haken oder was auch immer, das gilt für Bilderrahmen, Spiegel, egal was. Einfach das Band dahin, dann zeichnet ihr mit dem Stift einfach an, wo eben das Loch ist. Einfach so ein Kreppband am besten. So, dann wird das Band platziert, da wo die Löcher hinkommen. Und jetzt kann man die Löcher anbohren. Und ihr habt die perfekte Markierung. Ah, perfekt. Wow. Genau da, wo es sein sollte, siehst du? Eine perfekte Ausmessung. Aber der Spiegel ist gut, ne? Der passt richtig gut hier hin. Ja, ja. So, dann messe ich jetzt mal das Ganze hier aus. Oh, ihr seht, nee, ihr seht das nicht, ich sehe das. Hier ist direkt so viel Staub drauf. Also einerseits ist diese Platte natürlich dafür da, damit das Ganze ein bisschen vernünftiger aussieht. Also das wertet das Ganze so ein bisschen auf, diese Plastikkisten, sage ich jetzt mal. Und dann sieht es ein bisschen aus wie eine ganze Kommode. Und andererseits, was für mich noch wichtiger ist, eher der Grund, um das Ganze hier besser sauber zu machen, weil ich dann halt einfach eine Platte habe. Weil hier drinne, vor allem auf diesem Plastik, klebt dieser Staub halt immer so doll. Dann messen wir jetzt mal aus. Die Platte würde hier anfangen. Das sind jetzt hier 154,5. Schau mal. Dann mach 55. Nicht 54. Ja? Ja, weil dann könnt ihr es ja so mittig schieben und wenn es dann minimal an beiden Seiten ein bisschen rausragt, ist ja nicht schlimm. Ja, dann machen wir 154,5 jetzt. 154,5. Richtig? Ja. So, und jetzt noch die Tiefe. Wäre jetzt genau von der Wand eben. Bis hier sind es genau 16. 16? Schau mal, ob ich richtig gucke. Nee. 16. Achso, ja doch, bis hier, ne? Bis hier, nicht bis Ja. da, ne? Breite 16. So, okay, dann messen wir jetzt noch das kleine Ding da aus, weil da mache ich das nämlich auch. Dann sieht das nämlich auch schöner aus. Und zwar hier ist ja auch so schön mit dem Spiegel. Das sieht ja auch immer schön aus und hier legen wir auch immer unsere Schlüssel und sowas, alles Mögliche ab. Deswegen ist es eigentlich ganz praktisch hier das Ganze auch zu machen. Ich habe meinen Mann gefragt, weil hier ist zwar diese Steckdose, aber er meinte, er schneidet die dann aus. Deswegen hier wäre das nämlich auch noch mal schön. Ich muss ja noch Öl anbeten lassen. Ja, mach mal. 51,5. Und die Breite wäre die gleiche. Das wäre ja dann auch 16. Ja. Oder weißt du, was ich gerade überlege? Ob ich 16,5 mache. Damit man dieses kleine Stück auch abgedeckt ist. Und trotzdem kommt man ja hier ran. Ich mache 16,5, ja, bei beiden. Okidoki. Dann geht's jetzt los.
ja, das war ja gar nicht mal so teuer. Ich dachte, das wird jetzt teuer sein, aber nee, das teuerste war jetzt eigentlich diese Lasur. Ne, wie viel teuer war die? 36 oder so. Nee. 32,95 Euro. Also 33 Euro war eigentlich das, aber das kann man ja immer gebrauchen. Ist nicht schlimm. Die lange Platte war 9,95, die kleine 3,99 und dann das Zuschneiden hat 1,90 gekostet. Also war jetzt günstig. Dann ab nach Hause. Nee, ich muss noch mal einkaufen. Dann ab nach Hause. Das Wetter ist super. Dann kann mein Mann gleich draußen die Platten einmal lasieren oder ölen oder wie man das nennt. Und dann kann er das morgen inshallah schon ranmachen. Und dann ist das fertig. Das ging ja super schnell. Also super einfach. Sehr schön. Guck mal, wie schön bunt das aussieht. So, was ist unter dem Biosalat? Alles grün. Super grün, wow. Oh ja. Amazing. So, jetzt der Herr ist angekommen. Der lasiert mir jetzt die Bretter oder ölt die ein oder ich weiß nicht, wie man das nennt. Was sind das für Steine hier? Was ist das? Aus Afrika. Was war das? Das hier? Das linke war Berliner Mauer? Das ist ein Mauerstück von der Berliner Links, Berliner Mauer. Hm. Verkaufst du das oder was machst du damit? Ja. Oh, okay. So, das ist mein nächstes Projekt hier. Ich finde diese Kommode so schön. Ich fand die von Anfang an schon sehr, sehr schön. Aber warte mal, das ist aber gar kein richtiges Holz, ne? Nee, die könnte ich nur lackieren. Die könnte ich nicht Dings machen. Ich finde die voll schön. Und weil wir ja inshallah irgendwann mal ein Büro machen. Ich hoffe, ich habe die richtige Farbe genommen. Ich habe so ein bisschen... Erstmal hatten wir so einen Honig genommen, aber dann war mir das doch zu warm. Deswegen haben wir dann nochmal so einen Ticken dunkler genommen. Sieht ein bisschen dunkel aus, aber ich glaube, so dunkel ist es nicht. Nee, ist gut. Ist halt ein bisschen, haben wir was über, aber kann man ja immer gebrauchen, ne? Ich habe da... Gab es keine kleinere Büchse? Von anderen Sachen gab es noch so eine kleine, aber das war von Ich habe dem... eigentlich da gehabt. Ja, ich dachte mir, vielleicht hast du was da, aber dann war ich mir doch nicht... Ah, nee, ist perfekt. Bestimmt noch mehr Sachen machen, dann kann man immer gebrauchen. Ist gut mit der Rolle? Mhm. Das zieht ja ein, ne? Ich habe mal wieder ein paar Sachen bestellt und weil jetzt alles auf einmal gekommen ist, dachte ich, ach, ich zeige es euch mal, vielleicht interessiert es euch. Ich überlege gerade selber, ich weiß selbst jetzt gar nicht mehr genau, was das alles war. Deswegen gucken wir mal gemeinsam. So, Moment, wir haben hier das erste Paket. Ah, das sind diese Regale. Und zwar wollte das unter anderem Medium im Badezimmer, das zeige ich euch dann, wenn wir das montiert haben, ist sehr, sehr praktisch, weil das nicht so auffällig ist. Also gerade so für Badezimmer oder irgendwas, wenn man so Kosmetika, Reinigungsmittel, Cremes oder irgendwas so raufstellen will, finde ich richtig praktisch. Das war jetzt so ein 4er-Pack. Mal schauen, auf jeden Fall ist das ein 4er-Pack. Schrauben sind, glaube ich, keine dabei gewesen. Da gab es welche noch mit Schrauben, aber mein Mann hat bestimmt alles an Schrauben da, von daher nicht nötig. So, das nächste, da weiß ich schon, was es ist. Da lässt auch schon die Verpackung es erahnen. Und zwar habe ich vorgestern mein erstes Toastbrot gebacken. Das war richtig super, aber ich hatte schon die ganze Zeit überlegt, weil ich das immer gesehen habe, dass man so Toastbrot eben in solchen ja, Backformen mit Deckel macht. Deswegen war ich da sehr gespannt. Und ja, die Bewertung war auch sehr gut.
dass die alle sehr zufrieden damit waren und dass das Brot so schön damit gelingt. Weil das Rezept, was ich gemacht hatte, war halt so ein bisschen aufwendig, dass ich das dann in der Kastenform hatte. Ich musste die mit Alufolie abdecken, dann musste ich die Alufolie später abmachen, dann musste ich das Brot dann aus der Form lösen und dann nochmal freistehend backen. Und hier wäre das halt alles im einen. Oh, und das ist auch super schön groß. Sieht sehr gut aus. Hat nämlich auch hier so Lüftungslöcher, dass es schön backt. Und so wie ich das gesehen habe, muss man das danach nicht mehr aus der Form lösen. Also bin ich mal gespannt. Ich werde draus auf jeden Fall ein Toastbrot aufhalten. Die Farbe ist auch hübsch, ne? Ja, sehr schön. Bin ich gespannt. Werde ich auf jeden Fall jetzt die Woche mal nochmal ein Toastbrot hier draus machen. Und dann zeige ich euch das. Was steht hier? Anti-Haft-Technologie, haltbar und langlebig, leicht zu lösen und zu reinigen. Genau. Und das muss man auch nicht einfetten. Das war das Gute. Dass das Brot auch wirklich sich gut draus löst. Ich muss halt so viel Butter verwenden. Das war beim letzten Rezept. Deswegen bin ich sehr, sehr gespannt. Der war jetzt nicht so günstig, aber wie gesagt, die Bewertungen waren jetzt gut, weil eigentlich bräuchte ich davon noch 2. Also wenn es wirklich Bombe ist, dann kaufe ich mir noch eins, damit ich 2 Toastbrote gleichzeitig backen kann. Also mal gucken, bin gespannt. So, das ist ein, wie nennt sich sowas? Ein Mini-Licht. Also ich benutze ja zum Filmen immer ein großes Licht, was ich immer aufstellen muss, aber manchmal braucht man auch hier und da ein kleines. Und deswegen fand ich das ganz gut. Das ist ein Ladekabel. Ich will mal gucken, was hier nochmal ist. Also gerade auch so zum Hinstellen. Sieht schon gut aus. Oh, ja, das sieht gut aus. Und dann kann man hier auch die Wärme und Kälte einstellen. Das fand ich gut. Ja, das ist richtig gut. Also gerade auch manchmal, wie gesagt, ich habe hier so eine große Stativleuchte. Aber manchmal braucht man auch so eine kleine oder gerade auch wenn ich was belichten möchte beim Kochen oder so, ist das, glaube ich, sehr, sehr gut. Gefällt mir gut. Ah, das ist kühler, ja, das ist wärmer. Okay, ja. War auch sehr gut und war jetzt auch nicht so teuer. Sieht hochwertig aus. Bewertungen waren auch nicht schlecht, deswegen. Ja, braucht man das, wenn man so viel YouTube macht. So, da bin ich mal sehr gespannt. Müssen wir nochmal durchlesen alles. Softlight, ja. Also ich habe ja kein Ringlicht oder sowas, sondern eben großes Licht und dafür ist dann jetzt nochmal das kleine auch sehr gut. Aufladbar. Und so weiter. Und das letzte, was... Ah, okay. Stimmt. Das war das. Ich hatte jahrelang so ein wie nennt sich das? Dampfglätter. Und den habe ich geschrottet. Der ist mir nämlich runtergefallen und dann ist der hier so an der Seite aufgeplatzt und war kaputt. Aber das ist einfach so praktisch, vor allem wenn man Kleider oder lange Blusen bügeln will. Ich finde das einfach so viel praktischer, als das auf dem Bügelbrett zu machen. Und so Hausarbeit technisch ist Bügeln das, was ich am meisten nicht leiden kann, ganz ehrlich gesagt. Deswegen bin ich froh. Denn mit dem Teil ist es einfach ein bisschen besser. Der war eben auch von den Bewertungen auch sehr gut. Achso, hier sieht es ein bisschen schrottig aus, finde ich, dieser Knopf. Aber es ist gut, dass man es nicht die ganze Zeit gedrückt halten muss. Das ist ja auch, nämlich auch immer nervig, wenn man das die ganze Zeit gedrückt halten muss. Also das ist schon praktisch. So. So, ich bin gespannt. Schwer ist der nicht. Hier geht er dann wahrscheinlich an. Ja, also, wie gesagt, das Ding brauche ich immer. Deswegen bin ich froh, dass ich das schon habe, weil letztens habe ich mich auch echt wieder abgekrepelt, weil ich so ein Kleid hatte, was halt auch so viele Plissé-Falten oder so hatte. Und das ist dann wirklich so schwer mit dem Bügeleisen zu bügeln. Von daher, das braucht man. So. Bin ich gespannt. Ja, das war meine neue Amazon-Bestellung. Heute wollte ich euch noch einmal die Lernplattform Sofatutor vorstellen, mit der unsere Kinder schon seit ein paar Jahren erfolgreich lernen und wir sie wirklich jedem empfehlen können. Sofatutor ist nämlich eine Lernplattform von der 1. bis zur 13. Klasse und das Tollste sind die Videos.
Die erleichtern mir als Mutter natürlich den Alltag, denn ich muss den Kindern nicht mehr helfen, weder bei den Hausaufgaben oder beim Lernen. Sei es der Vokabeltrainer, sei es die Übung, Arbeitsblätter, die ihr den Kindern ausdrucken könnt oder Sofaheld, was super für jüngere Kinder geeignet ist, die somit auch ihre Zeit am Tablet oder Computer oder eventuell auch am Handy sinnvoll nutzen können. Die Videos helfen euren Kindern mit allen Sinnen zu lernen. Jedes Kind ist sehr, sehr unterschiedlich und lernt dementsprechend auch anders und Sofatutor hilft den Kindern einfach durch das Visuelle die Übungen einfacher zu verstehen. Nutzt gerne das Angebot mit dem eingeblendeten Rabattcode. Damit könnt ihr nämlich Sofatutor ganze 30 Tage kostenlos testen und bekommt im Anschluss 60% auf alle Lernpakete. Also testet es sehr, sehr gerne aus. Weitere Informationen findet ihr in der Infobox und im angepinnten Kommentar. Ich mache jetzt einen Salat und zeige euch mal einen ganz leckeren, den ich neu entdeckt habe. Und zwar, naja, dafür müsst ihr rote Beete-Liebhaber sein wie ich, aber ich liebe halt rote Beete. Hier habe ich einmal Feldsalat, den habe ich schon gewaschen. Ihr könnt aber auch jeglichen anderen Blattsalat nehmen. Dann rote Beete, das ist schon so vorgekochte, die man so meistens so, die ist dann auch so eingeschweißt oder so. Also auf jeden Fall vorgekochte rote Beete. Rote Zwiebeln und Gurke, das war's auch schon. Diese 1, 2, 3, 4 Zutaten kommen da rein und danach nur noch ein Dressing. Das zeige ich euch auch. Das ist auch ganz simpel. Dazu einfach alles klein schneiden. Achso, wenn ihr da habt, könnt ihr noch frische Kräuter hinzugeben. Wenn ihr mögt, Petersilie und Dill oder halt nur Petersilie. Ich habe jetzt Petersilie da. Deswegen kommt dann noch ein bisschen Petersilie noch mit rein. Warte, ich mach kurz auf mein Handy. Ich wollte keine Lust, sein Handy runter und hoch zu bringen. Für das Dressing nehmen wir jetzt einmal Zitronensaft. Dann Granatapfelsirup. Mag ich persönlich sehr, sehr gerne, weil es halt einfach nochmal die Säure gibt, aber auch so ein bisschen die Süße. Also gerade bei der roten Beete passt es halt auch nochmal sehr, sehr gut. Etwas Essig. Salz. Und Pfeffer. Jetzt das Ganze nur noch rühren und schon ist der Salat fertig. Was ihr noch machen könnt, ist nochmal obendrauf Feta-Käse geben. Ich finde, das passt auch nochmal sehr, sehr gut dazu. Aber das ist optional. Ich mache es jetzt heute mal ohne, aber ich finde, da passt auch sehr, sehr gut ein bisschen Feta-Käse obendrauf. Ich hätte mal vielleicht ein bisschen größere Schüssel nehmen können, aber das geht schon. Ach so, ich denke schon, warum ist der Salat so trocken? Ich habe vergessen, das Olivenöl rauszuholen. Ja, na klar. Also ein Salat ohne Öl geht ja mal gar nicht. Ich wundere mich schon die ganze Zeit. Ich vergessen rauszupacken. Natürlich gutes Olivenöl. Und so sieht der fertige Salat aus. Probiert es gerne, auch wenn ihr keine rote Beete mögt. Ich weiß nicht, wie kann man nicht rote Beete mögen? Ich liebe rote Beete. Ich weiß nicht, liegt es daran, weil ich aus Polen komme und wir rote Beete lieben? Ich weiß es nicht, aber
I love it. Mike, du bist dann die Background Music, ne, im Video. Nur mal so als Info. Das ist ein bisschen wenig, Saki, oder ich muss ein bisschen besser verteilen hier. It does not. So sieht jetzt der fertige Apfelkuchen vom Blech aus. Wie ihr gesehen habt, wahrscheinlich, gehe ich mal davon aus, ist es ein Thermomix-Rezept. Gefällt mir sehr, sehr gut. Außer die Streusel, die Masse fand ich zu weich. Da würde ich nächstes Mal ein bisschen mehr Mehl machen, damit das krümeliger ist. Weil so die Streusel einfach so ein bisschen zu dick sind. Genau, also einfach nächstes Mal mache ich dann noch ein bisschen mehr Mehl. Dann sind sie nämlich krümeliger und krambeliger. Aber ich mache jetzt noch den Taste-Test. Weil so hat mir das schon gefallen vom Rezept her. Der Boden ist auch sehr schön. Oh, okay, der ist lecker. Ich schreibe euch trotzdem mal das Rezept rein. Aber wenn ihr Thermomix habt, dann heißt der, wie hieß der? Apfelkuchen vom Blech. Ich nehme mal die Rezepte, die die besten Bewertungen haben. Jetzt die Bienenbusel Challenge. Bienenbusel Challenge. Mike, und Ahmed machen zwei Kamera. Wir wurden nicht gezwungen. Nein. Okay. Also hier sind die Beans. Und das ist wie nennt man das nochmal? Spinnrad? Spinwheel. Keine Ahnung. Spinwheel, ja, Spinnrad oder nicht? Keine Ahnung, egal. Ich hoffe, du kriegst das schwarze. Warte. Ah, warte. Und was ist es? Blau. Es ist Strawberry Banana Smoothie. Dead Fish. Oh nee. Ich will nicht. Gib mal Taschentuch oder so. Ja, schnell. Und ein Glas Wasser bitte. Glas Wasser. Garçon, please. Was ist das? Toter Fisch. Das riecht nach Kotze. Okay, mach. Oi. Genau das gleiche. Ja, musst du auch. Los. Ja, hast vielleicht das Leckere. Welches ist das? Chema ist lecker. Ich hab das gekriegt. Schwarz. Chocolate Pudding oder Kotze. Hundefutter? Das braune hier, die braunen. Er ist nicht. Nein, das ist nicht der schwarz. Ist braun. Die haben keinen Unterschied. Ich habe das Gefühl, da ist mehr Schlechtes drin als Gutes. Nein, warte. Das ist... Ich schmecke irgendwie nicht mehr richtig. Hä? Ist es Hundefutter? Weil du Zähne geputzt hast vielleicht. Hä? Ich schmeckt irgendwie komisch, aber Der Schokopudding oder Hundefutter? ich glaube, es ist Hundefutter, aber.
Schmeckt gut Hundefutter? Nein. Doch. Nein, Schokopudding. Doch. Also doch Schokopudding. Top schon. Was ist das? Peach or Dingsbums, Kotze. Pfirsich oder Kotze? Bist du bereit? Ich esse die doch nicht. In den Mund rein. Los! Direkt. Du machst Ich muss gleich kotzen. Ich hab auch Peach oder Bremen. Ja, let's go. Hier. Also Nee. Pfirsich sag oder das süß. Kotze? Ich sag das süß. Ich sag es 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 süß. Ich hasse Los! Kotze. Hast du schon mal? Ach, da ist eine. Aber ich hab schon mal gekotzt, deswegen. Guck aus. Hä? Mann. Für dich. Was sind die Weißen? Let's go, Zeynep. Bitte, ich will kein Hundefutter, das war's nicht Leben. Doch. Gut. Booger ist Popel. Saftigen Birne und am saftigen der Popel. Okay, los. Ich hoffe mal, ich krieg einen schönen Popel. Ach, den nimm ein Grün. Warte mal. Guck mal, hier ist am wenigsten von diesen komischen Braun da drin. Das sind fast nur grün. Ich glaube, so mehr braun, desto mehr Birne. Los. So grüner der Popel, desto reifer, wa? Spuck aus. Nee, ich glaube, das ist Birne. Spätzünder. Beides nicht lecker. Und krieg nicht raus. Nee. Er kriegst dich raus. Das stinkt. Ich hab so gemacht an meinen Zähnen so. Also. Please water, please. Pfirsich oder? Pfirsich oder Kotze? Kotze Nein. Schubse. Warte! Hast du schon mal Pfirsich oder Kotze? Warte, gleichzeitig. Warte, Nein, wir bleib machen da den sitzen. Ja, wir machen den hier so. Okay. Alle. Kauen. Spiegel ist auch so, der ist so, ne? Der ist nicht dreckig. Der hat so dieses alte. Schreibt mir gerne in die Kommentare, wie ihr das findet. Ich finde, ja, eigentlich ist das eine sehr, sehr kleine Änderung, aber ich finde es sehr, sehr schön, weil man hat es übrigens von unten angeschraubt.
Ich meinte, ihr könnt ja auch so, ob ihr das mit Silikon macht, irgendwie mit doppelseitigem Klebeband oder mit Schrauben. Er hat einfach von unten ein paar Schrauben durchgemacht. Und jetzt ist das Ganze bombenfest. Ne, das hat ja irgendwas mit 90 € gekostet. Genau, weil kostet immer 2er, ist um die 30 €, 3,6,90. Die Platte, was war das, 12 € plus Zuschneiden 1 € pro Platte. So meine Lieben, das war's mit dem Video für diese Woche. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Lasst ihm sehr, sehr gerne einen Daumen hoch da. Abonniert den Kanal, falls ihr das noch nicht gemacht habt. Und vergesst nicht, ganz wichtig, die Benachrichtigungsglocke zu aktivieren, damit ihr das nächste Video nicht verpasst, das dann inshallah am Mittwoch kommt. Ich freue mich, euch ja, so viel wie möglich im Monat Ramadan mitzunehmen und euch so ein paar Eindrücke in unserem Alltag zu zeigen. Ich hoffe, ihr schaltet alle fleißig ein. Hier könnt ihr sehr, sehr gerne unseren Kanal abonnieren, falls ihr das noch nicht gemacht habt. Und hier findet ihr noch 2 Videovorschläge für euch. Ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Bis bald!